Vielen Dank dafür. Lentech zurück, entspannte und genieste die Geschichte. Samantha glaubt an die Liebe, wie dichter sie beschrieben, tief, unerschütterlich und feig, stürmen standzuhalten. Jarlan mit sich Victor, ihrem charismatischen und charmanten Freund. Victor stammt aus einer einflussreichen Familie, und obwohl Samantha in einem bescheidenancios bei ihrem Onkel aufgewachsen war, ließ sie ihr Unterschied nie lieb trüben. Victor reicht schüchtert sie manchmal, aber beruhigt sie und überschüttet sie im privaten Misunegung. Doch als die Monat vergingen, bemerkt Samantha subtileries in ihrer Beziehung. Victor spielerisch nekreien über ihrer Kampft wurden Spitzer, und sein Blick verweit lange auf Frauen aus seinem Kreis poliert, glamoureuse prominente, die Luxus australten. Samantha, von ihren Gefühlen blonde, wischt das unangenehm Gefühl bezet, das sie vielleicht nicht genug für ihn war. Die verschwendrischen Abendessen und extravaganten Urlaub überdeckten tiefer Problem. Victor telefonsum bis pat in die Nacht, und distanziert sich zunehmend miwagen ausreden über Geschaft. Samantha versus, iem naer zu kommen, wurden migleich gültige bintworte, sen Zunegung fühlt sich en wie entschalte, den nach belieben algen kont. Freund flüsterten Warnungen, aber Samantha überzeugt sich selbst, das Lieb gedulder fordert. Sie glaubt, ihr Bindungs widerstandsfähig genug, sen gleichgültige zu überstehen. Wann sie ihr Bedanken aussert, beruhigt sie Victor redejouante charme und ließ sie en ihren Instinkten zu fällen. Versprach ihren Zukunft volle Luxus und Stabilität, aber etwa in ihrem Erzen warnt sie, das Versprechen lir 50 ans. Trotz allem trompt Samantha weiterin von einer glücklichen Zukunft mit Victor. Sie stellt sich ihren Hochzeitstag vor, das aus, das sie tellen würden, und das Leben, das sie gemeinsam aufbauen könnten. Ihr Lieb war standhaft, aber unter der Oberfläche retten sich Rissgebilde. Als Victor kaltime deutliche wird, stellt Samantha ihren Ejeunen in Frage und fragt sich, ob sie das Problem war. Aber die Lieb entschuldigt die Jean, die schätzen, und Samantha exclamert sich an die Illusion einer Beziehung, die nicht mehr existiert. Was sie nicht erkannt, war, dass Victor begonnen hat, und nach Lieb zu suchen, direkt vor ihrer Nase. Victor abwesenet wurdime ausgepragte, als auswaschen Monat wurden. Senenst aufmerksamen Gesten schwanden und wurden durch leere Ausreden und abgesagt verabredungen ersetzt. Samantha saß oft allein in dem Café, in dem sie sich früh trafen, start auf ihr berührt Tasti und fragt sich, wo die d'un Schiff gelaufen waren. Victor kalt wurde bestreitbar, und doch hielt Samantha fest, in der Hoffnung, es nur eine Phase. Die Distanz zwischen ihnen war nicht mehr nur physisch. Sie recht viel tiefe, en emotional leere, die sie nicht überwinden konnte. Wann sie ien nach senens paten nachten fragt, liesen ien Victor abwesend antworten bedürftig und insische fühlen. Du magst dir zu viel sorgen, sagte mienem grinsen und strich mit den Fingern über ihr Wange. Aber die warm, die sie einst gefühlt hat, war verschwunden. Der Unterschied in ihrem Leben wurdime schwerer zu ignorieren. Victor engab sich mit Opulenz auf 5 Stern-Restaurant, Luxusauto und exklusiv veranstaltungen, en donnant Samantha comme teilnehmen konnte. Bei diesen Zusammenkünften entfernt sich Victor oft und ließ sie allein in Roman volle Menschen, die auf ihren Fasche herabsahen. Sie konnte die Missbilligung in ihren Augen sehen, die geflüsterten Urteil über ihr second Kleid oder ihr 2 ans Make-up-Ren. Und Victor, verteidigt sie nie. Sein sprach lotte als Wort. Samantha freund drantan sie, ou exugen, aber die Libaten grosamar, sie en falsch Hoffnung zu fesseln. Sie dacht, wenn sie ihren bewesen könnt, wird Victor die froh an seiner Seite sehen. Als Victor distanzieren zunam, klamert sich Samantha feste an die erinringen an glücklicher Tag. Sie las alte SMS noch einmal, spielt ihr geschätzten Moment ab und überzeugt sich selbst, dass der Victor, den sie liebt, ihm noch dauer, begraben inter Arroganz und Kalt. Aber tief im Inneren wusste sie, dass sie ihn verlor. Der letzte Schlag kam, als Victor begann, plan in letzter Minute abzusagen, was sie gestrande und gedmuti zurückließ. Jedmal, wenn sie warten ließ, zerbrach Samantha erzen wenig mehr, aber sie war nicht bereit, los zu lassen. Sie glaubt, wenn sie ihn genug liebt, würde sich daran erinnern,
warum sienst Jolieptat. Diwaret kam en enem gewöhnlichen Nachmittag en Licht, Vielschmerzafter, als Samantha et si Vorstellen können. Victor attier Josa, urd l'ange aber et toi in senem ton macht si mistroisch. Ange triben von enem unerbidlichen bedürfni, die waret auf Südeken, beschloss Samantha, saint bureau zu besuchan. Was si en diesem Tag sa, zerbrak hier das Durch das Glasfenster von Victor ek bureau sa sien, où Fiona umarmt, en prominente, die für ihren extravaganten le Banstil und ihren Terren Geschmack bekannt. Fiona lacht lot, ihren strechelт Victor Brust, als obe Samantha ni existirat. Der vera war ein bestreitbar. Samantha fühlt sich wigelamt, als wer die Luft aus dem Raum gesogen worden. Victor s'assit dorstehen, zuckt aber nicht einmal zusammen. Sein Blick traf ihren, und Tanstel von Schuldward a Belustigung. Böt sich naer zu Fiona und drückt sen Lippen en ihren Hals, gut sichtbar für Samantha. Als sie zusammen das Büro verließen, würdigt Victor Samantha keiner Bichtung. Lacht mi Fiona und flüstert Dinge, die enst Samantha je retten. En moment langer wartet sie, das hier nachlofen, sich erklaren oder entschuldigen würd, aber das Theate nicht. Der Mann, von dem sie dacht, sie libien, war verschwunden, setzt durch jemanden, der sie als wegwerfbar en sa. En diesem avanças Samantha allein im Garten ihren Kell, tranan lifen ihr über das Gesicht. Der Schmerz war unerträglich, doch sie schrie nicht und verlangten Antworten. Sie lies den Schmerz einfach über sich ergehen und troert im Stilen die Beziehung, für die sie allege gebenat. Gab keinen Abschluss, keinen Abschied, nur das schmerzhafte Verstand nie, das vorbei war. Samantha wusste, dass sie nicht bleiben konnte. Victor verra at si gebrochant, aber si schwor sich, ien niemals zusammen brechen zu sehen. Milaiser urd begann sie, ihr saken zu packen und die Stückener Liebesgeschichte zurück zu lassen, die ihr nie wirklich gehört. Samantha verlies Victor verschwandrich wohnung onenwar und bewegt sich les, als wer sie en geist in dem Leben, das sie enst geteit retten. Ihr war schwer, aber ihr geist war taub und schützt sie davor, den vera, den sie miterlebt vollständig zu verarbeiten. Je déschritt aus diesem ORT fühlt sichern, als würd sie die oner froh abstreffen, die zu tief Joliet und zu großen verletzt worden war. Sie interlies ken notiz und verland ken erklaren. Was gab es zu sagen? Victor hat sen wa lot und deutlich getroffen. Ihr stolz, obwohl angeschlagen, drant sie, mi würd zu joen. Ochal sich ihr Brust verant und tranan in ihre stigen, egert sich, si fallen zu lassen, bis si wet weg von dem Leben war, das si so verzwefelt versus Stadt, miem auf zu bois. Die Rückkehr in das Bescheden aus ihren Kell bracht ein seltsam Gefühl der Trost. Das Vertraut knarren der Holztür und der Schwach düftsen alten Parfum schwebten in der Luft und tumultan si wien warm umarmen. Samantha sank in den Sessel am Fenster und start aus Drücksloh auf die flackernden Straßen Laternen drossen. In der Stil alten die Erinnerungen an die Stimme ihren Kell in ihrem Kopf wieder, sen Ermaningen, das der Selbstwert nicht von der Bestätigung ändern abanch. Si dacht an die vielen mal, die ihr Josaat, das Leben enen wegat, senen Kurs zu korrigieren, ochwen der weg schmerzhaft ist. In diese Nacht schlief Samantha nicht viel. Sie spielt den vera ime wieder abe, nicht aus Selbstmitleid, sondern als Erinnerung an den Moment, in dem sie beschloss, wegzugen. Die Tranen kamen les und befleckten den abgenutzten Stoff des Stuhl, aber sie lies sie fallen. War en leiser Abschied, nicht nur von Victor, sondern auch von dem ihrer selbst, der weniger toleriert, als sie verdient. Am Morgen hat Samantha Frieden mider Entschädigung geschlossen, zu machen. Bedürft keiner Konfrontation, ken letzten Gespräch, den Schmerz noch einmal aufzuarmen. Victor abwesen et in ihrem Leben war der Abschluss, den sie brocht. Sie hat ihrer gegeben, und hat bezet geworfen. Aber als Samantha den Sonnenaufgang durch die Orange filtern sah, schwor sie, jedstück ihrer selbst zurückzugewinnen. Victor mocht sie verraten haben, aber würd sie nicht brechen. Sie flüstert dies Versprechen der aufgenden Sonne und stand aufrecht, bere, allem zu begegnen, was der Tag bringen würd. Die folgenden Tage waren ruhig, aber elsam.
Samantha van Trost in der en fâché des Osironkel. Das Klen en Stucky Jos lag abset der Geschäftigenstad, un Geben von enem Gartan, den Onkel Missorgfalt Gepfleat. War nicht gross oder luxurieux, aber für Samantha fült et sich wie en Zuflucht soran. Si verbragt ihr Vormitage d'ami, die Blumen zu Pflegeant und sich im Rhythmus des Rosenschneden und des Giessant von Blumen zu Verlierant, die Standen, als si sich erinert. Et toi therapeutisch, sich wider mider zu verbinden, als obg des Berurin midem boden ihren zerbrochenen Geisterdet. Samantha schmerzlöst sich langsam auf und macht Platz für Frieden. Si fan alt Familienfoto in Schubladen, erinringen en Enfachreseit, als die lieb nicht bedin oder großen war. En Foto im besonderen brakt en lachel noef ihr Gesicht, ihr Onkel, der Stolz neben seinem aus Stand, den armuem en Jünger Samantha geschlingen. Hat sinach dem todirer eltern auf Genomen und si wissen et gen tochter gross Jesojan. Dieses wirime d'un saint, pflegt zu sagent. Si hat die schwer diese Wort erst jetzt verstanden. Samantha klamert sich an die erinringen en sen unerschütterlich lieb und erkannt, das Osmer als Nurzigel und Tolsoir. War en Symbol für das Wehrmacht ni ihr Onkel, en erinnerung an die bedingungslos lieb, die si je praat. Trotz des Trost, den das Osboot, verweit Victor Veraime noch in den Eken ihr Gest. Si fragt sich, ober gemal en si dacht oder obe Fiona den Platz, den si enst in senem le ben en genomenat, volstandig stat. Aber Samantha entier sich, nicht lange bei diesen gedankens überwellen. Gab dringend rangelegen etant, elung, widrofbo und die erung des Mann, derrière dies elitom geschankt. Tag für Tag begann si, teirer selbst zurückzuguinen, die Victor bezet je orphenat. Mi je des Blut, die sich im Garten öffnet, fült sich auch ihrer Zofen, bere, die stichenet en enfachran le banc en unemen. Der en ruf kamunerwarte und stört das ruhig le ben, in das sich Samantha en geleptat. Distim am andran en doar feierlich und überbracht die Nachricht, das ihr Onkel friedlich im Schlaf verstorben war. Samantha sank, als si den reinklamert, das gewicht seiner abwesen et traf si wie en crachant duel. Obwohl en erfüllt le ben gefurat, war si nicht darauf vorbereitet gewesen, jen so bald zu verlieren. War mehr als nur Familie gewesen, war ihr les temps licht, ihr vertrotte und die en sich stabil Figur, die si nochat. Das ausfüllt sich in diese Nacht lereant, die Schatten kalte und sen warm. En woch spatessas Samantha genube dem Familien en walt und nestelt nerveux am somir kleid. Si wartet, die üblichen Formalitäten zuren, aber was der en walt entult, lies sis prachlos zurück. Ihr Onkel attier alle interlassen, das os, sen ersparnis und hektar un bebotan land, das über die gans stad verstreuar. Samantha blinzelt und bemüht sich, die traguet zu erfassen. Ihr Onkel, der bescheden Mann, der ime en fag geleptat, at im stilen en Reichtum ange samelt, der ihr Vorstellungskraft überstieg. Si hört ein globig zu, wie der en wald die Details erklärt und ihr Dokument überrekt, die bestatigten, das sin die aleni gerbin en wetlofigeant en wesen soir. Tro vermischt sich mi dank barquet, als Samantha das Bureau verlies und die Papier en ihr Brüste drückt. Die lieb Onkel recht über Saint le Benino, und si schwor, si nicht zu verschwanden. En diesem Abend vor seinem ausflüstert Samantha en versprechen, Saint Andanken zu ehren. Si das Land nicht verkaufen oder das Vermögen verschleudern. Stad des Sen si auf seinem Wehrmacht nie aufbauen und sen trom in etwa größeres verwandeln. Oschwen die Welt ihr bescheden le ben weterin verspotet, wust si die waret. Hier war etwa von ein Schatzbarem wer envers tro worden, und si dien nicht aus champ. Taj nach dem si von der Erbschaft erfahren hat, wandert Samantha durch das Land, das ihr Onkel interlassen hat, ainsi chez über den Warenwer, der inter der Oberfläche lag. Die Wort des Anwalt alten in ihrem Kopf wieder. Hektar un bebot Land, erstklassig l'agent am Rand der Stad und Meurer Klein Grinstuck, vonderen Existence si nicht gewusst. Samantha hat die brillants ihr Onkel interschatzt. Waren man weniger Wort, aber viele Joemnis, der im Stilen Reichtum anoft, on gemal senen beschedenant le ban stil zu andern. Als si imitant en wetlofigeant Grinstuck stand und die Skyline der Stad vor sich sa, begann si überstehen, wie riesig sein Imperium war. Das Land erstreckt sich wet über ihre Wartingen inno, un berühr und doch reich en Potenzial.
Zuerst überwältigt sie die Verantwortung. Wissolt sie grinstük und Landreien im Wer von Millionen verwalten, wenn sie den größten Teil le banc im Chatan von Manern wie Victor verbracht hat? Mané, die Reichtum wie Waffen entsetzten. Hier onkel attier vertro, aber Samantha war sich nicht sicher, ob sie seinem Wehrmacht nicht direkt werden konnte. Dennoch wusste sie, dass der Verkauf des Land keine Option war. Fühlt sich wie Verraen. Dies Land war mehr als nur finanziell sichere. Waren sie für die Arbeit und die Stie Widerstandsfähigkeit ihr onkel. Samantha beschloss, alles überhalten, egal wie schwierig die Verwaltung sein mocht. Sie würde sein Denken ehren, indem sie sicherstellt, dass das Land in der Familie blieb und für kommende Generationen gepflegt wurde. In den folgenden Wochen stürzt sich Samantha ins Lernen. Sie traf sich mit Immobilienverwaltern, besucht Seminars zur Immobilienentwicklung und stützt sich stark auf den Rat des Anwalt. Stück für Stück begann sich das Puzzle des Imperium ihr onkel zusammen zu setzen, und mich jede Antulin durch Samantha selbst vertrauen. Sie erkannt, dass die Welt sie unterschätzt, genauso wie sie sich selbst unterschätzt hat. Als sie worden Agentum sur Kunden für mehrer Immobilienstand, fühlt sich Samantha nicht mehr wie die Frau, die Victor bezet geworfen hat. Sie wird zu jemand starkerem, jemandem, der feig war, ein Imperium von grain auf zu bois. Samantha hält ihre Erbschaft Joem und zog evor, inte den Kulissen zu agieren. Sie lebt Terrain im beschedenen aus ihrem Onkel und wegert sich, ihr ausres Erscheinungsbild durch den plötzlichen Vermögens zu verandern. Die Leute in der Nachbarschaft sahen sie immer noch als die ruhig, unauffällige Frau, die zum örtlichen Markt ging und ihren Garten pflegt. Aber hinter der Oberfläche schmiedet Samantha lesen Zukunft, die niemand sehen konnte. Sie übernahm die Rolle in stilen Investoren, finanziert lokal internement und entwickelt langsam das Gerbtland. Neuen Gebiet entstanden, Einkaufszentren wurden gebaut, und die Kargen Hektar begannen sich in profitable Vermögenswert zu verwandeln. Samantha neem Feld jedoch in jedem Vertrag. Ihre Entscheidung, verborgen zu bleiben, entsprang nicht der Ankung, sondern der Strategie. Samantha verstand die Macht der Unsichtbarkeit. Sie hat Mané wie Victor beobachtete, die mit ihrem Reichtum prallten und sich in Bewunderung und Neid sonnten. Aber sie hat kein Verlangen nach dieser Aufmerksamkeit. Sollen sie doch über ihr Klenos und ihr bescheiden Kleidungspoten, sie fand Trost in dem Wissen, dass ihr Vermögen keine Bestätigung braucht. Jed la Chance von Victor und seiner neuen Freundin Fiona beflügelt nur ihr Entschlossenheit, noch aufzustehen. Was sie als Mangel en Erges ansahen, war in Wirklichkeit das Fundament für etwas viel Größeres. Samantha war stolz darauf zu wissen, dass sie ihren Erfolg nicht zur Schau stellen müsst, sich erfüllt zu fühlen. Dennoch gab Etage, en donnant die Erinnerungen an Victor vera wieder auftochten. Sie sa flüchtig Blick von ihm und Fiona, die in ihrem Terrain auto vorbeführen, die beiden in der Illusion des Glück enthüllt. Dies Moment schmerzten, aber Samantha erinnert sich daran, dass wahrer Reichtum nicht durch Besitz oder Außerlichkeiten definiert wird. Si el tandem globan fest, das Leben en Tage die waret of en wes offenbaren wird, die Victor nivorer sagen könnt. Bis dahin konzentriert sie sich auf die Stie wieder geburir le banc, en Schritt nach dem anderen, en Stück nach dem anderen. Monat vergingen, und Victor le ben chien zu bluant, zumindest an der Oberfläche. Und Fiona zogen in der prachtigsten Villen auf dem Anwesen, das Samantha ins GM besaß. Das Haus war extravagant, mi wesen Marmorböden und chauffragenden Glasfenstern, die auf die Skyline der Stadt blickten. Stand stolz im Zentrum der teuersten Entwicklung in der Gegend. Land, das Samantha onkel vor Jaren erworben hat. Die Ironie entging ihr nicht. Victor hat kennen, dass das Haus, mit dem prallt, der Frau gehört, die onruhig geworfen hat. Samantha fand fast poetisch, obwohl sie nie ein Wort zu jemandem sagt. Von ihrem Fenster aus beobachtet sie oft, wie Victor und Fiona verschwendrig partie veranstalteten, die Luft mich lachte und Musik füllten, die über die Ugeldran. Sie schienen unantastbar, sonnten sich in ihrem Reichtum und verspotten die Genigen, die sie als intelligent betrachteten. Samantha gewohnt sich an ihr Stichleien waren ihrer abendlichen Spaziergang. Victor macht kennen aus seiner Belustigung, wenn an ihrem kleinen Haus vorbekam und laut genug flüstert,
Dami Samantha et Euren Kont. Fiona Kichert, Act 6 BUIM Inter und Verspotet Irene Fachet. Wonst du Imenoch in Diese Altan Ut, Rief Victor en Aban und Grinst, Alsi en Irem Tor Vorbegingen. Samantha Lachelte Flich, Sagta Bernicht. Der Tag Urd kommen, en dem die Waret für sich selbst sprechen Urd. Trotz der Beleidigungen blieb Samantha ruhig und hielt den Kopf hoch. Sie hat kein intéressé en rache, humain. Enoch nicht. Hier focus la goef waxtom, sowohl persönlich als auch finanziell. Victor arrogance diant nur als erinra en die person, die si in mal joesen war, die fro, die enst glot, liebken vera übersehen. Jetstoir si je m'engans en der. Si brocht weder Victor bestatigung, noch sent si sich nach senem intergang. Aber das Schicksal, vermutet si, Athénar, die wach zu seiner Egenanzeit aus Zugleschan. Victor und Fiona wurden mutige in ihrem Spot und machten oft abfällig Bemerkungen, wenn si Samantha auf den Wegen des Anwesens spasieren sahen. En den Wochnanden erstral die Villa in extravaganden Partie, Otto somten die Strasse, als die Gast in terer désigner Kleidung en Kamen. Samantha, in ihrer schlichten, aber eleganten Kleidung, jingles en ihnen vorbei. Je des Schritt, den si oseral bir Beche de Nanzios Macht, Wurd für Victor und Fiona zu Energelegene, Ihren Reichtum zur Schosustellen. Ich kann nicht glauben, dass sie immer noch dort wohnt, flüstert Fiona laut, ihr Stimme trifft vor Verachtung. Warum verkauft sie nicht einfach und sieht einen weniger de primiranden ORT, Victor lacht justement und legt einen Armuem Fiona, als waren sie unantastbar König, die ihr Königreich überblicken. Samantha Stolz war jedoch unerschütter. Si la Schelt schwach, 800, das sie kennen von der Waret retten. Das os, in dem si weteren let, obwohl altmodisch, Athenen sentimental en wer. War en ORT der Warm, je fult mi erinringen en iren verstorbenan onkel, den man, der en siglot, als niemand sonst TAT. Das os u verkofen wurd sich enfulant, als wurd si das letzt Stück von jem aus löschen, und Samantha war das nicht bere. Der Reichtum und die Grinstück, die sin un besas, bedeutetan nicht im Vergleich zum Erb der Lieb und Wesset, das ihr onkel interlassen hat. Als Victor und Fiona stolzierten, erinert sich Samantha daran, dass Erscheningen verganglich sind. Was wirklich zalt, la Ginter der Oberfläche, verborgen worden oberflächlichen Ogen der Genigen, die von der Illusion der Reichtum besessen waren. Ihr Beschedene blieb jedoch von den Mitarbetern und Mietern des Anwesens nicht unbemerkt. Viel bewunderten ihr Stil stark, und gerucht über ihr Freundlichkeit und Beschedene begannen zu kursieren. Die Arbete, die Grinstück des Anwesens verwalteten, sprachen in den höchsten Tenant von hier, dankbar für ihr Verbehandlung und Großzügigkeit. Auch als Victor und Fiona über ihr Beschedene lachten, wurd Samantha Stil Imperium starke. Sie müsst nicht auf ihr Stichleien reagieren, ihr Erfolg sprach für sich. Der Tag der Abrechnung rückt nahe, aber bida ein lies sisi in Glückselige ein Wissenet leben, uns 800, das der Boden, auf dem si Gingan, der Frohgehört, die si verspoten. Als das Anwesen blüht, steckt Samantha ihr ganzers Blut in die Erwetren der Grinstück ihr Onkel. Sie traf sich mi Antwiklern, Architekten und Finanzberatern und Plangel Projekt sorgfältig mit der Präzision, die ihr Onkel ihr Bech brachtat. Waren Victor und Fiona ihr Vermejan für verschwendrich Partie und Urlaub verschwendetan, bot Samantha im Stilen auf und investiert die Gewinn in die Gemeinschaft. Si Erward Merland und Verwandelt Vernaklassik Jobiet in Wonviertel, Schulen und Enkofs entrant. Doch selbst als ihr Reichtum wusch, hielt sich Samantha im Intergrain. Si pralt nicht mi ihren Errungenschaften, si sein Faxu, wie sich das Anwesen in etwa aus gewöhnlich verwandelt. Tag zu Beijing Samantha durch die Bostellen, gekleidet in einfache Kleidung, die der Arbete anhält, die sie beschäftigt. Si überwacht jet ditel persönlich und stellt sich, dass die Entwicklungen die Vision ihr Onkel von fortschritt und Gemeinschaft erten. Die Arbete respektierten sie und waren oft überrascht zu erfahren, dass die Frau, die minen in der Sonnenstand, die Egentumrin des Anwesens war. Sie sind anders als die anderen, bemerkten der vor Arbete, als sie die Plan überprüft. Die meisten Rechen le wurden sich nicht einmal die Mümachen, die Bostels übertreten Samantha Lachelt bescheden und wischt das Komplim bezet. Sie wusst, das war für ein Bedeutet,
Pras du Sein und sich nicht inte enem Schreibtisch überstecken, waren an der die Arbeit machten. Trotz ihr Fokus auf die Entwicklung all das Lachant vont Victor und Fiona waren ihrer abandlichen Spaziergang in ihren Ohren. Fiona wort verwelten und de temps, das Samantha in der Vergangenheit feststeckt und ihr bescheidener Enfant nicht loslassen konnt. Aber Samantha wust bc. Si war nicht an ihr altes Jos je bindan, si war darin veranker. Der Interchier war et toi, das Victor nimal versten konnt. Waren wer den Erfolg daran mass, was an der Oberfläche glanzt, war Samantha Reichtum in Osdoe, Loyalita und der Stilenkraft de Wachstum verurzelt. Ihr Zukunft wird Stein für Stein gebo, und bald wird die Fassade von Victor Welt inter dem gewischt seiner regionen Arroganz zusammen brechen. Victor und Fiona wurden berüchtigt für ihren extravaganten Lebensstil, ihr Villa war das Zentrum des Ned inter den elitaren Bewohnern des Anwesens. Victor Schötken Kosten und veranstaltet auf Wendige Party, die bis in die frühen Morgenstunden doerten. Fiona Genos die Aufmerksamkeit, paradiert in Diamanten besetzten Kleidern durch die Mange, hier la Chanklang wie en Block. Jet dit lire le ban warf bewandrung aus Gericht, von Luxus Auto bis in Ussel tenant 15 Twerken, die für als Sichtbar aus Gestel Toaren. Für aus Anstean Chinen Victor und Fiona unantastbar, der un Begriff des Erfolg. Aber un der Vergoldetant Fassade beganant sich Ris zu bilden. Victor investitionnant, enst Vielversprechant, beganant zu schwacheln. Geschäfts voraben, die enst floriertant, braken inter Missmanagement und Rücksichtslosen aus Gaben zusammen. Fiona, die nicht von ihrer finanziellen Anspannung setzt ihr verschwandrischen Kauf vor und war sich nicht bewusst, dass Victor begonnen hat, Kredit auf Zunehmen, ihr Image aufrecht zu erhalten. Die Schulden türmten sich im Stilen auf, maskier von teurem Schmuck und Privatjet. Victor wegert sich, die drohen Gefahr an zu erkennen, über ze davon, das Erscheinungen urgendui ihren Status sichern würden. Glaubt, Solange si ihr Image aufrecht erhielten, wird das Glück folgen. Aber die Waret war weto en Niger naxichtig. Aus der Fern beobachtet Samantha ihren Abstiegmis stiller Belustigung. Si warken, die sich ein Glück André ergötzt, aber si kon die Ironie ihrer Situation nicht ignorieren. Die Villa, mider Victor pralt, stand auf Land, das ihr gehört, und die Partie, die si gaban, wurden durch Schulden finanziär, die si nicht mehr kontrollieren konnten. Si wust, war nur ein Frage der Zeit, bis das Gewicht ihrer Arroganz ihr zerbrechlich Imperium zum Ensturs branchen wird. Samantha blieb geduldig und konzentriert sich auf ihr Egen Wachstum, waren Victor ein wissentlich seinem Intergang und Gentanst. Was nicht erkannt, war, das war Reichtum nicht en Luxus gemessen wird. Wird durch Widerstandsfähigkeit, de und die Weset, zu erkennen, was wirklich zalt, aufgebo. Das Anwesens und Vorworfreud, als die Nachricht von der bevorstehenden jarlichen Gala inter den Bewohnern die Randmacht. War die prestigeträchtigste Veranstaltung des Jahr, en Treffen, dem die reichsten und einflussreichsten Grandstücksegentume zusammen kamen, das Wachstum und die Erfolg des Anwesens zu feiern. Dies jarich Gala war besoin des Speziell, das si die offiziell Ankündigung des Bischer größten Erweiterungsprojekt des Anwesens markiert. En ladingen wurden an all Grandstücksegentume verschickt, und wir warte, erhielten Victor und Fiona irmi auf Regain. Fiona Augen le Stetan dem Gedanken, sich worden reichsten Kresen zu präsentieren, begirig darauf, jeden zu überstrahlen, der ewagt, mir zu konkurrieren. Waren dessen erhielt Samantha ihren Ladung wie Alandran per Post, aber im Gejansatz zu Victor und Fiona trug ihren Ladung das Golden Siegel des Anwesens, ein Symbol, das nur den rangigsten Personen, die an der Erweitern beteli waren, vorbehalten war. Samantha wust, das dies Gala den Wandpunkt markieren wird. War Zeit für die Bewohner des Anwesens, die waret zu erfahren, und sie war bereit, ienes Licht zu treten, nicht zur Anerkennung, sondern das Wehrmacht nie ironkel zu ehren. Dennoch bewahrt Samantha ihr üblich Haltung und Jing weteren bescheden durch die Straßen, ohnen in auf die Macht zu geben, die sie besaß. Selbst das Personal des Anwesens, das ihr Stil für ein bewundert, war sich des Wollen Osmas ihren Fluss nicht bewusst. Als die Tage nahe rückten, konnt Fiona nicht offeren, mider Gala zu prallen und Samantha belofig zu verspotten, anime si sich krösten. Ich bezweifle, dass je m'ennuie du sich das Ticket lesten könnt,
sagt Simi enem Grinsen und Glot, Samantha en Ladun en Feller. Victor Kichert en Fiona Seit und Theate Samantha al Symbedetan AB. Wenig Wustensi, das die Fro, die Siverspoten, das fin d'amant ir luxurieusant le ban in iren en den Yelt. Die Gala ur nicht nur en feye für Samantha Saint, et wer der Moment, in dem ir zerbrechlichen Illusionen zerplatzten. Inter der verschwandrischen Fassade von Victor Villa le Sten sich sen finanzen mi alarmir en de Geschwindigkeit of. Monat Rücksicht slose aus Gaben retten sen content geler, und globige Kresten na und fordertan Rücksalingen. Victor enst bluand investitionant versigten dankschleck geführte internemingen und übermassige abebungen. Denok indertien Saint-Stolz daran, die waxand crise en géant. Fiona, die von irem finanziellen Zusammenbruch nicht ant, setztir extravagant nenkofs touran fort und fül die villa miterem de corps und desinirgutern. Jeden morgen kamen lifringent von luxus artikel nan irer osturant, en schmerzafter für Victor daran, ou un al barrière le ban style jeu orden noir. Victor ur dresbar und distanzier und schnost Fiona, ou anime si enen wetran en kofs gumel oder en parti vorschlug. Erust, das der Verkauf von Vermögenswerten invermedlich war, aber der Gedank, sich zu verkleinern und seinen sozialen Status zu verlieren, nagtan jem. Sen verzweflun furtien dazu, Kredit von fragurdigen kellen zu suchan, ou asien wetter in finanziell Chaos verstrikt. Jeden tag rissen die moern sen imperium en wenigmer, und mi je divergenden woch wurden die en ruf der globige lote. Die Villa, ensten symbol sen erfolg, fült sich naui en vergoldet je fan nian, das jen in enem le ben je fan Jean-Yelt, das sich nicht mehr lesten kont. Von irem beche de nanzuos aus beobactet Samantha das lansam aux enanderfallen von Victor Vermejean. Si kon die en spanum in senen aux gens BUI kurzen begenien Jean CN, dayar, ouissin la chaîne BUI fantlichen veranstaltingen jesuin Jean Wirkt. Samantha enfant ken befridigum uber sen schwieriketan, aber si erkan die lektionen, die das le ben yemerteit, lektionen, die erzulan ignorirat. Als die galan rukelt, wurden Victor versus, die illusion von Reichtum aufrecht zu erhalten, verzwefelter. Wenig wuster, das die groß antulin, die INBUI der gala wartet, ou mer als sen finanziellen problem of deken wurd. Victor yeld die en ladun zuran wezens gala oui en trofa und schwankt si stolz, als symbolisier si senen unerschütterlichen Platz inter der Elite. Das wir die größte Nacht de Jar, erklart Fiona, waren si Nacht designier Kledern Stebert. Fiona offregant sprach seiner, und si stelt sich vor, ou ici in Julen geul die aufmerksamkeit der machtigsten Persönlichkeiten im Rom of sich zien wurd. Ich wer de toi invergeslich trajan, sagt si und fantasiert darüber, BUI der veranstaltung schlagzelans du machan. Für Victor war die gala sen letzte je le genne, saint image du festigeant, bevor die gerucht über saint choin d'an vermejean lote urden. OFD andran seit der stad steckt Samantha lesir en ladun weg. Si brocht ken extravagant kleder oder aufalligen schmuck, indruk du machan. Iran wezenet alain urd band sprechant, aber si at nicht die absicht, mi irem status du pralan. Stad des Sen walt Samantha en schlicht, aber elegant Schwarzkleid, en hommage an den globan ironkel, das beche den Eden Reichtum überstrahlt. Als si ihr Spiegelbild betrachtet, dacht si an den Mann, derrière aller interlacenat, und enfant en tief dankbarke für Saint-Vertroin. Die gala war für Samantha ken rasch. Et jinguem absclus und die erung der Wert, die si von le ten oui Victor interschiden. Der Tag der gala kam schließlich, und das en Wezen verwandelt sich in le Stand Mesterwerk. Kron le Ster kelten, und rot teppich somten den en gang, als luxus auto nachenan vorfuren. Victor stieg mi Fiona aemar aus senem Sportwagen und begrüßt die Gast, als Juriem der Boden, of dem si gingan. Samantha kam alain und schlich sich les erin, on aufmerksamkeit zu urgent. Als si die groß albetra, wurden bald allogen of si jurichte saint, nicht aus den Gründen, die Victor anam, sondern weil die waret of en wez antult werden sollt, die niemand ignorieren kont. Als die gala des Anwezens begann, war die groß al gefüllt mi gasten in ihrer finsten Kleidung. Das Löchten des Kronlöchter erhält den Rom und spiegelt sich in den Kristallglasern wieder, die von Mannern in eleganten Smoking und Frauen in schillernden Kleidern gehalten wurden. Die Luft sumt von gesprachen über Investitionen, Luxus und Status. Victor und Fiona kamen modisch spaten, ou ime,
und Machten ihren Auftritt mit einem Flair, das Aufmerksamkeit fordert. Fiona Bodanlange Rotkleid Finkelt inter den Lichtern, Warren Victor neben ihr Stolziert, en Schüttelt und en Grinsen Offsets, das den inter seiner Poliertan Fassade Brodenden Stressverbarg. Paradirt Rom, als wer sen welt unantastbar, aber intedem vorang des Prinkant Zerbrechtlich Waret. En Falchezug, und Saint Finanziel Karten zusammen brechant. Samantha stand an der Bar und beobachtet les aus der Ferne. Ihr Schwarz Kleid war schlicht und doch elegant, en starke Kontrast zu der Extravaganz Rom. Sie nimmt langsam en ihrem Jetrank und fügt sich in den Intergraen, Warren Victor und Fiona Lot lachten und diejenigen verspotten, da sie als interlegent betrachtetan. Samantha erzrast, nicht vor Nervosita, sondern vor Freud. Si hat geduldig auf diesen Moment gewartet, da nacht, in der Illusionen zerplatzen und da waret rogiran urd. Warken bitterke, da ruhig altung befört, sondern en tief verstand nie für da gerechtige de Leban. Victor hat senen weggewalt, und na urd da Konsequenzen seiner Arroganz trajan. Samantha Blick folgt ihm durch den Raum, nicht mi Bosche, sondern mi der Leisen Übersicht, das Glücksrad sich beresuieren Gunsten gedreht. Fiona land sich en Victor und flüstert über die kleinen Leute im Raum, ihre flackerten in Richtung Samantha. Sie wohnt immer noch in diesem alten Haus. Ist erbarmlich, spottet Fiona, ihr Stimme trifft vor Erablassin. Victor kichert, noch nur in Samantha Richtung Zublicken. Für sie war sie insichtbar, nicht weiter als en Erinnerin, da sie gern verspotten. Aber Samantha wusst, dass sich das Blatt bald wenden wird und Geno die Leute, da sie verspotten, über ihnen stehen würden. Sie blieb stumm und ließ sie in ihrer Wissen et schwelgen, wohl wissend, dass sie in der Nacht in einem Licht sehen würden, das sie nie warte retten. Der Geschäftsführer des Anwesens betrat die Bühne, als sich die Gast für die offiziellen Enkindigingen des Abends versammelten. Victor stand in der Front, nippt en Champagne mi Fiona en seinem Arm, beid an Slow von dem Sturm, der direkt inter ihren Füßen toppt. Samantha positioniert sich im Trantei, unbemerkt, aber voll Pras. Als der Geschäftsführer auf das Mikrofon tippt, wurde im Raum still, die Vorfreude durch so die Manche. Vielen Dank, dass Sie abambei sind, begann sen Stimal durch den Saal. Feiern wir nicht nur das Wachstum inser en Wesens, sondern auch die Person, die für sen erwetrin verantwortlich ist, die Warregentumrin und Visionara inte diesem en Wesen. Victor richtet sich auf, in der Annahme, das Lob wird auf einen seiner Rollabanden bekannten fallen. Fiona klatscht les, interessiert, bis der Geschäftsführer fortfuhr. Ist mir en Freud, die Frau Vorzustellen, die Gede Entwicklung, Gede Entschädigung und Geden Wankel dies en Wesens überwachtet, Miss Samantha Adwal als ihr Nemsen Lippen verlies, fiel der Rom in Fassungslos still. Samantha tra en mutig vor, das les Geroch ihrer Absatz alt auf dem Marmorboden wieder. Geflüstet durch Flutet den Rom, je voll von un globigem Köchen. Victor Champagner glaueriem fast aus der angerutscht, und Fiona Ojan wettan sich, un globe stand ienes Gesicht geschrieben. Samantha bestieg die Bühne leiser Altung und nickte flisch, als der Geschäftsführer ihr das Mikrofon recht. Victor geist rast und setzt die Fragment von Erinnerungen zusammen die Erbschaft, ihr abwesenet von der öffentlichen Aufmerksamkeit und die Subtilar, wie sie sich trug. Das war kein Zufall. Samantha hat den Aufstieg des Anwesens die ganze Zeit über orchestriert, Warren Victor und Fiona von ihrem Balkon aus über sie lachten. Samantha lächelt, als sie sich an die Main joint, ihr Wort ruhig und überle. Dank, dass sie Teil dieses sind. Das Wehrmacht niemand onkel lebt in diesem Anwesen weiter, und ich bin stolz darauf, sen Traum weiter zu führen als der applaudonnert, blieb Victor wie Star stehen, sein Stolz zerbreckelt inter dem Gewicht seiner regionen Arroganz. Victor kon sen aux gens nicht von Samantha abwenden, als sie von der Bühne tra und sich muelo inter die Gast mischt, die sin un minem Respekt behandelten. Fiona zertan seinem Arm und flüstert uitant, du wusstest nicht davon? Victor ma öffnet sich, aber kamen ken wortero. Oui hat auch können? Hat Samantha als nicht weiter als en Matchen abjutant, das sich en bescheden Zuos klamert, Warren sich in Luxus sont, den sie im Stilen kontrolliert.
Dir kennt nicht kralt sich in sen Brust. Hat sie interschatzt, und ninsader ganz rom die waret. Samantha war das Fundament des Anwesens, durch das sie paradir waren, und sie von der Villa aus verspotte, die sie in erlo hat zu bewohnen. Fiona entschuldigt sich hastig, die demütigen war zu viel für sie. Victor folgt ihr, Saint-Geist dreht sich, als sich durch die Manchdrant, verswefeld darauf bedacht, die gala unbemerkt zu verlassen. Aber Samantha fing in der na des Osgans abe, ihr Blick traf senen mileiser autorita. Geste du Chonsofru? Fragt sie, ihr Stimme ruhig, aber mi subtile Befriedigung durchsetzt. Victor zwang sich zu. Inem lächeln und versucht, senen stolz zu retten. Ich wusste nicht, dass du en Oldem beteli bist. Du hast gut gemacht, sen Wort fühlten sich liran, zerbrechlich gegen die stark, die sie australt. Samantha nickt, hier ausdrücken leserlich. Ich bin genoda, wo ich sein muss, antwortet sie und neckt leid den Kopf, als würd sie ihn studieren. Zum ersten Mal sah Victor sie nicht als das die Matchen, das zurückgelassen hat, sondern als die Frau, die in die Zugel seiner Zukunft in der Hand hielt. Vielleicht können wir einmal treffen, schlug schwach vor und klammert sich en Faden der Vertrotte. Samantha lächelt erregt ihr Augen nicht. Ich dank, wir haben bereits Josa, was Josa werden muss. Damit traci en jem vorbei und lies Victor à mi-temps des jeux murmel enermanchsteen, da enst bewanderat. Als Zusa, oui Samantha in der Manche der Gast verschwand, legt sich das Gewicht des Bedoern schwer auf sen Schultern, und zum ersten Mal fühlt sich wirklich klein. Das Gewicht von Samantha entulin schmettert Victor selbst vertroen wie en Felsbrocken, der steilen ugel inabrolt. Als mi-temps der Manche stand, un gaben geflüste, j'ai de l'estime en wetre dolstos in sein ego. Fiona hat verlassen, un willig, en seiner chantel zu haben. Ihr Absatz klickten scharf auf dem Marmorboden, als sie in der Manche verschwand und Victor gestrande in der Mitte der großen Alzuruklis. Schwes bildet sich auf seiner Stirn trotz der kühlen Luft. Dienst bewandernden Blick ihr gesellschaftlichen Kreis retten sich joandelt. Wonst neidwar, standen in Spot und Schadenfreude. Victor subtanden manchetten sen Massgeschneiderten en Zug, sen Fingers iterten leit, als versucht, die Fassen wieder zu gewinnen. Jede en Druck, den austrekt, wird mi alberzigen lächeln und flüchtigen Blicken wieder, dieselben Leute, die einst senen le Banstil benet de temps, tochten un wissant Blick aus. Saint-Verstant omelt und spielt moment abe, in donnant Samantha en fach zios verspoteat. Erinnert sich, oui Fiona über Samantha ou sich klen aus lacht, waren citeren moins auf dem Balkon ihrer Villa tranken, ener Villa, die Samantha die ganz Zeit über gerat. Victor bald die Faustan senen 7 ans, utan nicht auf Samantha, sondern auf sich selbst. War zu blind vor Arroganz gewesen, die froh zu sehen, die sie geworden war. L'instant si über jem, en le feu stiller stark, das senen olen stolz verspotet. Victor band sich enen wegsom Osgans und murmelt aus Reden, als en bekentan Josichtern vorbekam. Als in die kalt Nachtluft tra, überkam für einen kurzen Moment erleichtern. Aber das Gefühl war flüchtig. Das Anwesen, nin vollstandig im Monlicht erlöschte, stand ochintiem, en sti erinra en Samantha macht. Dreht sich Albert wartan, si vom fanste aus beobactans UCN. Aber da war nur das Spiegelbildenmann, der alle vers Laurent hat. Victor ging schwejans UCNem Otto unterkant, das die Welt, die milugen und Arroganz auf Juboat, im Laufen enzigen abanzus Manchbrochant war. Samantha schlandert durch den Garten vor der Gala, die nachtlich Luft war frisch auf ihrer. Si kontimenoch das Semen der Mangiminrens puren, aber si begrüßt die Ensamkeit. Das les Rachen der Blatter bragt ihr Frieden unter det sinach dem Gewicht der Antulingen des Abans. Jarlan hat si lassen, das Victor Grosamke in ihrem Erzen verweit. Aber etaban hat si handlich los lassen. Ien inter der waret zusammen brechans UCN, war qu'un rachakt, sondern en form des Stilen absclus, en letzt Kapitel in enem Busch, das si nicht mehr le Zenwolt. Das Anwesen ironkel, Saint-Vermactni, war zu irem zu Flüchtsor und ihrer Festung geworden. Victor Anwesen et BI der Gala hat sich vermedlich angefühlt.
Mané ou IERGDN in Ingebenjan, in donnant Reichtum ainsi cheretan Uberdeckt. Aber Samantha war nicht mehr das Schüchtern Matchen, das Verzwefelt nach Bestätigung sucht. Sie war aus der HDR so verstanden und hatten Imperium auf dem Fundament aufgebaut, das Victor verworfen hat. Als sie ging, bemerkt sie en sein Autogel auf dem Parkplatz, die Schultern en Jean, die au Jean fern. En en moment lang hat sie fast mitleid miem. Fast. Victor intergang war von seinen Egenant en den Geferti, je forme von Arroganz und Missachtung für die Jean, die als Interlegent betrachtet. Et bedurft keiner rasch. Das Karma hat beressen Roll gespielt. In der na des Engang in Altan, blickt Samantha zurück auf das en Wesen, ihrer Schwolverstolz. Das Land ironkel jedie, und mi jedem verjonden jar urd sisen vision erwetern. Das war mehr als Reichtum. E war ihr Erb, en Symbol der Widerstandsfähigkeit, das über Generationen wetergegeben wird. Si jing weter und lies die Nacht si umarmen, als si sur gala zurückkehrt. Der abandret sich nicht Victor oder die Vergangenet. E jing darum, die zukunft zu feiern, die si miiren egenant en den aufgeboat. Und als si jing, fühlt sich Samantha lechte als set jaren, je des Schritt en les si erklaren. Taj vergingen nach der Gala, aber der Stachel der de Mutigen blieb oui en offen und für Victor. Ouen sich auchouant, de mieux fliche vermedung confrontir. En la dinjan, die Stone posen jingen, heurtant plötzlich auf. Freund, mi donnant in exclusiven nun je trinkenat, begrüsten ien un misusamment knifenant lipen, irojan verieten belustigung über senen voll. Sogar Fiona hat sich distanziert und verbracht mehr Nacht in Jobnan bar als Zuos. Victor saß allein im verschwandrischen Wohnzimmer der Villa, die technisch gesen Samantha gehört, Saint-Geist en Wirbelwind aus Groll und Bedoern. Start auf Saint-Elfon und Überlügt, ober Samantha en Rufen oder senen Stolz schweigen lassen sollt. Schließlich siegt die Verzweiflung über die Arroganz. Victor walt Samantha nume, aber je de Klingelton alt lote als der letzt, bis ihr Mailbox ansprang. Legt auf, onen Nachricht zu hinterlassen, und söft schwer in senand. Ich muss mi hier reden, murmelt inter senem atem. Über ze davon, das Samantha vieleich noch je ful furienegt, für Victor zum altan aussi ronkel, dem beche de nanzuos, das ernst verspoteat. Als am tor vor fur, war der Kontrast zwischen irem le ben erschütternd. Sen Villa tront in der Fern, aber si fühlt sich plötzlich kleiner, als obe Samantha ruhig zuos mer bedetung truj als alle, was besas. Victor stieg aus und probt die Wort in seinem Kopf. Stellt sich vor, wie entschuldigen von seiner Zingerolten, aber als sich die Ostür öffnet, start Samantha stand da, die Arm verschrankt, beeindruckt von seinem unangekündigten Besuch. Victor, begrüßt sie en Flash, irojan trafen sen. Ze gert und kampft darum, den Charme zu finden, der ernst Soleil kam. Ich wollte nur reden Samantha Ausdruck blieb bewegt. Egypte nicht mehr zu sagen als sie begann, die Tür zu schließen, griff Victor impulsiv nach ihr. Samantha, bit, mir nur zu ihr Blick wird für ein Kurs sekund weche, bevor sie fest antwortet. Verwex freundlichke nicht mich schwach. Dies Tür hat sich vor lange Zeit geschlossen. Victor le ben löst sich auf wie en zu fest je faden. Fiona abschier war nur der Enfant. Globige beganan wie jeye zu krezen, je defordert die Besalung für den Luxus, midem Victor ernst je praltat. Die Villa mi iren marmorbeden und oen deken fühlt sich von Tag zu Tag lerean. Turkinstwerk verschwanden von den Wanden, verkauft in verzwefelten versuchen, die Wolf in chaque zu alten. Victor Vermier, en telefon zu joen, da Rust, das en weter schlecht Nachrichten bringen wird. Sen ernst bluanden Immobilieninvestitionen waren zusammen brochant und liesen ien in Schulden ertrinken. Derselbe verschwandrich le Banstil, den benutzt hat, Samantha erabzusetzen, war zu dem gewischt geworden, das ien versankt. Samantha gen bot das en wesen ironkel weter aus und jedie ofen wez, die Victor comme begreffen konnt. Jede ne Entwicklung, die si en furt, bragt ihr Reichtum und Respekt. Beddinge, die Victor verschwande hat. Beobachtet aus der Fern und konnt nicht verstehen,
ou ici Somuelo auf Gestigen war. Si war nicht mehr die Frau, über die Gelachtat, die Genige, die und Fiona Verspotten, welche in enem Alten auslebt. Die Gala hat allen die waret offenbar, aber Victor spürt das Gewicht davon mehr als je der. Waren Samantha neim en Bedetung Johann, Verblast Victor ruf und interlies nur noch gerucht von Versagen und Bedoern. Alain in seinem fast leren wonsimer sitzend, konnt Victor die Realita nicht lange ignorieren. Der Pomp, den ernst benutzt, sen dominans über anders über autant, war enem geist der Vergangenheit geworden. Das Echo de la Chant, das enst die allen fült, verspotet ien in der Stil. Die de Mutigen, aller en jemanden vers Laurent Zuaben, den ernst abjoutant hat, verfolgt ien unerbitlich. Aber et gab niemanden mehr, den man beschuldigen konnt. Victor hat sein Imperium auf Arroganz und Toschung auf Jebo, waren Samantha irmi Widerstandsfähige und Wesset geschaffen hat. Und als die Lichter der Villa nach dem anderen erloschen, wusste Victor, das am der Fananstan Jean war. Waren Victor le ben aus den Fugen Jurier, jedie Samantha. Das en Wesen, das hier onquel interlassen hat, blut inter ihrer Furin auf und expandiert wet über die enfangliche Vision inno, die je set stat. Jed Projekt ur mi Sorgfalt gestalte, en Spiegelbilder wert ihr onquel und ihr persönlichen Engagement für die Gemeinschaft. Samantha steckt ihr ganzers Blut in das Geschäft, schuf besalbaren Wonrom und interstützt lokal Familien. Die Menschen, mi donnant si zusammenarbeitet, sa en si nicht nur als wo la Band woltatrin. Si respektierten si als jemanden, der den arte Arbeit verstan. Trotz ihrer Erfolg lebt Samantha weterin im beschedenen aus, das ihr onquel interlassen hat, und von Frieden in der Enfasche, die e bot Schedung, bodenstandig zubleben, ans prend nicht der Notwendigkeit, sondern derer. Das os symbolisiert das fin d'amant ihrer Reise, den ORT, en dem sinach Victor vera Joeitoire. Jed Zimmer antiel terinringen en die oeset ironkel und diant als erinrin en die lib, die den romenst fült. Samantha wegert sich, das auf zugeben, selbst als si zu größeren en aufstig. Nachbarn fragten oft, warum sie nicht in der Rang, luxuriöseren en wesen jeux agencés, die sin besas. Samantha lachelt nur, 800, das die Reichstente ir le ban nicht an der größeros je me sens werden content. Victor intergang kam Samantha jeanlich in den Sinn, aber nicht aus Bitterke. Saint-Leben diant als warnant bespiel, en erinrin daran, oui arrogants hommes et genant intergang furen kan. Et gab ken befriedigung daran, jen kanfen UCN, nur deisti erkentni, das si jen intessich je la senat. Hier focus blib darauf jurichte, et toi symbole auf Zuboin, en vermachtni, das en danken ironkelert. Als si von ihrer Veranda aus of das waxand en wesen blickt, enfant Samantha en gefühl der erfülin. Hier Reichtum wurde nicht zur Schau gestelt, noch wurde benutzt, anders de mutigen. War en stimacht, die in demu und en urzelt, und das war genug. Victor stolz zerbrak en dem Tag, en dem hommes weten mal en Samantha turklopft. Divers weflum liesiem ken an der Wall. Sen Schulden retten en recht, die nicht mehr bewaltigen konnt, und die Villa, Saint-Letzter reste von Reichtum, stand kurs vor der Zwangsversteigerin. Das 800, das Samantha en Großteil des Inligenden en Wesens kontrolliert, nagt en jem. Hat über ihren Fach Zios gelacht, und 800, das der Boden inter senen et je n'en fussant hier gehört. Und l'instant de en ihrer Ostur, j'ai muti of en Wes, die ni fur möglich je altan hat. Samantha öffnet die Turmi enem ruigen Osdruck, irogen als erlich, als si Victor blick traf. Sa anders aus, du nez, die arrogance aus senem gesicht gewischt. Sen Kleidung, obwohl imenoch ordentlich, fällt der Glanz, den si enst trug. Ich broch enen je fallant, gab Victor zu, die Wort schmeckten bitter, als si senen main verliesen. Samantha land sich gegend den Turamen, die Arm verschrankt, und wartet darauf, das fortfuhr. Ich hab Schwierigkeiten. Ich dacht, vieleich, da du das en Wesen besitzt, könntest du mich en wenig lange bleiben lassen sen Steam zittert leit, das Gewicht der de Mutigen lastet auf senen Schultern. Samantha sagt en ganz wei nicht und lies Victor ein Agent schwer in der Lufthansa. Schließlich sprach sie, hier ton war mas vol, aber fest. Du hast über mich gelacht,
Victor. Mein Zuos verspotet, warant du inenem joleptast, vondem du nicht einmal wustest, das emir jeur wort trafen, aber et geabeken bochet, nurwaret. Jetst bitest du naxicht Victor schlucht schwer und nicht, infaig, hier in die gens UCN. Samantha blick urd Gerard sowesh, das mittled widerspiegelt. Ich geb dir Zeit, aber verwechsel das nicht mi vergebung. Wenn du mich noch einmal respektlo behandelst, dich nicht so gern, dich zu Roman Victor atmet tief aus und boten klen niken der Dankbarkeit. Furerstoir et genug. Victor kurzer lechtranach Samantha naxichtoir von kurzer doer. Obwa le bleben durft, bewekt sich of dunem yes. Samantha warnung altin senem kopf wider, ou anime sich irwesh krosten. Irojan, enstwesh und volle bewandrung, trujan indas gewischt von grands da nicht zu überschreiten wagt. Wust, Simon Jedwar. Et ken zweten chanson geben, wenn über die strange schlug. Doch entei von jem kont nicht anders, als in der nairan wesens überwellen, in der Hoffnung auf klen interactionnant, die exigeant moern zwischen ihnen auf toen könnten. S'instolls indertien darans ukrichen, aber die versweflung flüstert, das nen weg finden muss, die zerbrochen brück zu reparieren. Samantha inggen at nicht die absicht, Victor über die geschaftlichen grands inno wider in hier leben zu lassen. Sie kan sen verwellanden blick und alberzigen gesprachs versus. Aber Samantha war nicht mehr dieselbe froh, die zurück lassen hat. Je des Schritt, den cité erinert si an die stark, die si aus der HDR Schmerz auf Schboat. Victor en wesen et rief kenan Schmerz mer ervor, nuren ferneko en erlection, die si langst gelerat. En aban, als Victor si en sprach, waren si en beau project überwacht, begegnet Samantha seiner Zegerlichen begrüßen mi en ruigeant, aber festan altung. Victor, wen du dankst, freundlichkes en ladung, las mich klarstellen, das ist si nicht. Ich hab dir gnad gewar, wei ich Friedenschatz. Aber wen du fur et toi mer alst, las ich dich entfernen hier wort liesen kenan rom für l'interpretationen. Victor nicht les und zog sich on argument zurück. Begann zu verstehen, das Samantha vergebung quintor zur versen noir. War en zeni ir waxtom, en erinrin daran, das zu nicht mehr als enem chatan of dem elen weg je worden war, den si jing. Saint respect fur si vertieft sich en diesem tag, obwohl midem scharfen stich des bedoern energing, derien langenach dem gesprach verfolgt. Als die wochant vergingent, verbracht Victor merzeit in der stil und dacht über die antsche d'ingennach, die zu senem intergang gefür retten. Saint gesellschaftlich leben war of nu geschraft, und die Leute, die sich instant seiner seit drantan, verschwanden mi senem Reichtum. Die luxuriös villa fült sich nan wie en je van nian, ir grossen allen en kras erinra en sen en samket. Nacht sas Victor of dem balkon und start of die le standen lichter von Samantha aus of der andran seit des anwesens. Die en faché ir le ban stand im contraste sur les resen egenant. Je mer bo baktet, desto mer erkant witief je falan war, nicht nur finanziell, sondern auch moralisch. Victor erinert sich an den Tag, an dem Samantha nach senem vera wortlo je ganjan war. Hat gelacht, als si an dinant mi Fiona Weging. Damal dacht hat je wonen und die lieb jejan offregan und luxus en getocht. Jetzt, da Fiona langst verschwunden war und saint vermejans erbreselt, sa Victor andlich der waret ienesoj. Hat die en sich person los jolassen, die ien bedingangslo jolieptat. Die erinringen schmersten, aber sommersten malerlobt sich Victor, das Volgewicht seiner Andlingens uspuren. Das bedoern samelt sich in seiner Brust, en schwerlast, die nicht rückgängig gemacht werden konnt. Samantha widerstands feike zu einer standigen kel der Bewandrung. Victor sa, die Gemeinschaft si respektiert und si nicht nur als wo la band grandstux et gentumrin anerkannt, sondern als gemanden, der sich aufrichtig die Menschen si erom kümmert. Si hat das, was ernst verspoteat, in etwa machtig verwandelt. Victor benedet ir stark, wust aber, das si nicht nachamen konnt. Zulan jat sich auf stolz und tochung verlassant, saint image auf zuboin. Und na, en bleuste von diesen façadan, blibiem nicht als die waret. En waret,
der andlich berewar, sich justelen. Waran Victor mi seiner vergangen etran, tra Samantha vol und ganz in die naxt phase irer resen. Das en wesen florirt weterin inter irer furin, minoan on projecten und Gemeinschaftinitiativen, die urzen schlugen. Samantha winmet enen grostei irer Zeit der Stiftung, die si namen ironkel gegrindeat. Urd mer als nur en hommage. Urd zu enem zu flucht sort für qu'enfant familien, enem le tfeu eder Hoffnung für bedürftig. Als si durch die Fertiggestelten Viertelging, erfüllt qu'un der Lachen die Luft, und Samantha enfant en Gefühl der Erfüllin, das gelt à l'animal bietan könnt. Das Wehrmacht nie ironkel jedie in jedem Ziegelsten und jedem Gartenweg, den si bot. En Nachmittag, als Samantha sich miörtlichen bimten traf, die wetter expansions u besprechen, erblickt si Victor aus der Fern. Stand à Emrand des Anwesens und Beobactet Schwegend die Antwiklingen, vont donnant ernst globt, si urden zusammen brechen. Ag ken boche in senem blick, nur les acceptans. Samantha enfant ken bitterke, als si yen dorsa, nur en ruhig Gefühl des Absklus. Hier waxtom war nie frach aus Gericht. Ging darum, sich selbst zu beweisen, das si feigwar, et toi au sergeonlich zu schaffen, trotz des Schmerz, den si erlitan hat. In diesem moment erkannt si, das si ihren Erfolg niemandem mehr rechtfertigen müsst, aller wenigsten Victor. Spate. Aban veranstaltet Samantha en klein treffen auf dem Anwesen und Ludfrön und Gemeindevorsteheren. Die Feye markiert die Fertigstellen en neuen für allenergien muté, en Projekt, das hier Emersen lag. Als die son interging und laternant den Nachtimel ereltan, stand Samantha am Podium und sprach sur Manche. Die ist nicht nur mein Erfolg, sagt sie warm, ihr Stimmfest over Stolz. Ist en the nie für die Kraft der Osdoe und die Stark, die wir alin intragent das Publikum brak in Applaus, aber Samantha blick wander tuber si nos hommes horizon, wo Victor enst gestanden hat. Si la schelt, 800, das ihr res noch lange nicht zu endoir. Fiona le ben nach dem Abschied von Victor war wet entfernt von dem glamoureusen Traum, den si sich vorgestellt hat. Der Reichtum und der Status, die si enstgaben, verblasten so schnell wie Victor finanzen zerbrezelten. Si tribs wischen wo labanden kresen, aber und Victor flus nam hier wer in der Society AB. Fiona fan sich der gnad flüchtige Bekanntschaften aus Jolifer, vont donnant sich keiner über oberflächlich interactionnant ino für si interessiert. En aban besucht si en wotatige case vranstalten in der Hoffnung, en ne verbindung zu finden, aber die gerucht über Victor intergang folgten hier. Si beobactet aus der Fern, wie Samantha selbstbewusst inter den anwesenden stand, bewonder und respektier. Der Anblick benruhigt Fiona. Die Frau, die si enst verspoteat, warna en Kraft des Einfluss und der Macht, waran Fiona sich wie innocence être infult. Bedoern begann en Fiona un agent, als erinringen en irzeit mi Victor wider auf tochtan. Si erinert sich an die moment, in donnant si sen rücksichtslosen aus gaben ermutigt, en dayar, wie si mitlakt, als Samantha rapset. Nain, en blöst von den privilegien, die si enst genossen hat, fragt sich Fiona, obécis u Victor intergang bestragen hat. Trotz ihrer chamindert si ihr stolz daran, vergebun subitan. Stad desen verweit si im Chatan und oft of en zufalig begegnung, daher le bietan könnt. Aber jedmal, wenn si Samantha begegnet, wird die Kluft zwischen ihrem Leben deutlich. Fiona versus, ihr Beziehung zu Victor wider zu bleben, wisen sich als vergeblich. Durchschut ihr Absichten und erkannt ihr plötzlich Interesse als enen versus, den Reichtum zurückzugewinnen, den sie aufgegeben hat. En Nachmittag, als si Victor vor enem Café en sprach, schnitt simi ener scharfen, aber ruigeant abfur abe. Ich habe aller vers Laurent, Fiona. Egypt hier nicht mehr für dich, sagt Fiona façade zerbrak, und zum ersten Mal verstan si, das nicht brücken, da in mal verbrantoaren, ni mal wider auf jubo werden content. Victor Entschädung, sich von Fiona zu trennen, markiert den Bejin seiner persönlichen Abrechnung. Obwohl durch seiner Farangen Gedmuti, trug Victor das gewischt seiner Föller wie enen Anker. Das Anwesen, das enst senen Status symbolisiert, fühlt sich nain wie en standig erinra envers Loren potentialan. In senen ruigeran momentan d'achter über die Entschädungen nach,
die ien en diesen Punkte geführt retten. Der Vera en Samantha, die jag nach Reichtum und die Arroganz, die ien für die wirklich wichtigen Dinge blind gemacht. En abstand Victor vor Samantha chemin de Zentrum und beobachtet aus der Ferne, wie simi ener Grub von Freiwilligens sprach. Sa, wie die Menschen zu ihr strömten, Angesogen von ihrer Aufrichtigkeit und ihrem Mitgefühl. Victor enfant en überwältigend Gefühl von Stolz und Bewunderung, wissant, dass die Frau, die Instinct erschätzt hat, ien in Jede Insicht übertroffen hat. Habe kein Bitterke, nur en les Anerkennung der Lektion, die das Leben jem erteilt hat. Überlegt, si en sus prechant, aber jed mal blieben sen fus wie en joueur zeltstehen. Verstan in, das Samantha res über jen inos gegangen war, und hat kein Recht, ihren Frieden zusteren. Bevor das en wesen en gültig verlies, schrieb Victor en Brief en Samantha. Darin drückt Saint-Jefst bedo Naus, nicht in der Erwartung von Vergebung, sondern als letzt Gest der Rechenschaft. Du warst das Best, was mir je passier jeste, und tu mir leid, dass ich damal nicht sehen konnt, schrieb lies den Brief in ihrem Büro, onien zu unterschreiben. Als Samantha den Brief am nächsten Morgen entdeckt, las sie ien mi Weschemerzen, steckt ien aber on Antwortweg. Victor letzt Lektion endelt nicht davon, die lieb zurückzuguinen, sondern die Konsequenzen seiner Handlungen zu akzeptieren. Samantha le ben hat sich geschlossen. Das en wesen, en Relikt der Großzügigkeit ihrer Onkel, stand na als bluant chemin de Zentrum und en le feu der Ermachtigen. Am Jarestag de Tod ihrer Onkel veranstaltet Samantha en Gedank veranstaltung und Lüdfreund, Familie und die Gemeinden, Saint-Vermacht nie zu feiern. Die Atmosphäre sumt vor Dankbarkeit und Freude, als die Geschichten darüber erhalten, wie das en wesen ihr Leben verändert hat. Am Podium stehend, spürt Samantha das Gewicht der ihrer Onkel in ihrer Tasche, en erinnert an den Mann, der an sie glaubt, l'ange bevor sie an sich selbst glaubt. Als die son über dem en wesen interging, fan sich Samantha allein im Garten wieder und dacht über die Resnach, die sie ihrer geführt hat. Victor Brief verweit in ihren Gedanken, aber hat nicht mehr den emotionalen Halt, den enstat haben können. Samantha verstan, das Vergebung nicht immer en wieder Verbindung bedeutet. Manchmal bedeutet en Fak, los zulassen und beiden Parteien zu erloben, vorwärts zu joen. Si wünscht Victor immersen allegut, wüst aber, dass ihr Wegener des Selbstwachstum und der unerschütterlichen Unabhängigkeit war. Chris, ener der Projektmanager, der Samantha von enfant interstützt, trami enem la chaîne of Sisu. D'un onkel stolz, sagt les. Samantha nickt, ihr schwol vor stiller zufriedenet. In diesem Moment erkannt sie, dass die worst Form des Sièges nicht Reichtum oder Status war, sondern Frieden. Als sie auf das en wesen blickt, wüsste Samantha, dass sie mehr als nur Regentum auf Jubo hat. Sie hatten le ben Missin auf Jubo, angetrieben von Lieb, widerstandsfähige und dem unzerbrechlichen Geist, den ihr Onkel in ihr geweckt hat. Und zum ersten Mal seit Jahren fühlt sie sich ganz. Das ist das in der Geschichte. Was habt ihr aus dieser Geschichte gelernt? Schreibt Gedanken in die Kommentare. Hinterlasst ein Like und vergesst nicht zu abonnieren und die Betragsbenachrichtigungen en sus schalten, damit ihr benachrichtigt werdet, wenn wir unser nächsten Video veröffentlichen. Telt dies Video mich gemandem, der daran interessiert sein könnt. Vielen Dank für sus Koen.